Herzlich willkommen auf dem Flughafen von München, meine Damen und Herren. Bitte bleiben Sie jetzt noch so lange angeschnallt, bis die Anschnallzeichen erloschen sind. Kapitän Herr Trollmeister und seine gesamte Crew möchten uns von Ihnen verabschieden. Wir wünschen Ihnen einen wunderschönen Abend, eine gute Nacht hier in München oder eine angenehme und natürlich sichere Weiterreise. Wenn Sie Ihre Uhr noch auf die lokale Zeit stellen möchten, es ist jetzt hier 19:30 Uhr. Vielen Dank, bis bald und auf Wiedersehen. Welcome to Munich Airport, ladies and gentlemen. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt signs have been switched off. Captain Bart Holmes and the entire crew, we would like to say goodbye to you now. We wish you now a wonderful evening here in Munich, for a comfortable and of course safe onward journey. If you wish to set your watches to local time, here in Munich it is now 7:30 p.m. Thank you very much, goodbye and take care. Cabin crew, all doors are fucked.